Oh, wie? Wer bist du denn? Hallo? Hallo? Wer bist du denn? Wer bist du? Ach, sag doch, wer du bist. Ach, ich bin ein Busfahrer. Und man hat mir meinen Schulbus entführt. Der Schulbus ist weg. Hui, den hab ich. Den hab ich. Ja, aber wo hast du den denn? Ich krieg schon eine ganze Menge Ärger. Kannst du mir den Schulbus bitte wiederlegen? Ich lege mich auch für dich auf die Straße und belle wie ein Hund. Hui, das ist lustig. Aber einen Schulbus kriegst du dafür nicht. Hui. Warte mal, dann lege ich mich auf die Straße und wackele ein bisschen. Auf den Kopf. Das ist lustig. Hui. Aber einen Schulbus kriegst du dafür nicht. Ähm, das fällt mir einfach ein bisschen ein. Was kann ich denn nur machen? Jetzt mal, also. Vielleicht kann ich, warte mal, ich kann einen Salto. Kommt dich mal. Oh, ola. Hui, das ist gut. Aber einen Schulbus gibt's nur für drei davon. Drei, das schaff ich nicht. Drei, das schaff ich nicht. Na, dann versuch's mal. Sonst bleibt der Schulbus eben bei mir. Also, das ist so lange her, dass ich das gemacht hab. Aber jetzt versuch ich das dreimal. Also, ich weiß nicht genau. Und wenn die Kinder nicht zurückkommen, das wäre befeuchtbar. Na gut, also. Bitte Ruhe. Ich muss jetzt dreimal einen Überschlag machen. Bitte Ruhe. Und. Los geht's. Ruhig. Ich hab doch gesagt, sie sollen ruhig sein. Hui. Also nochmal. Bitte Ruhe. Nichts sagen. Ja, jedes Wort stört. Ohhhhhhhhhh! Ohhhhhhh! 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 Dann machen wir noch eine! Und noch eine! Wih! Das macht wohl! Na also, das waren fünf! Was ist jetzt mit seinem Schulbus? Ja, die kriegen ja einen Schulbus! Warten Sie mal! Oh, jetzt hab ich den verlegt! Wo ist der? Ahhhh! Der ist schwerer! Puh! Puh! Das ist noch schwerer! Sieben Kinder und der Busfahrer! Warte! Puh! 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 Wie bitte? Puh! Puh! Ein Auspuff! Der ist kein Auspuff! Ich bin der Auspuff! Puh! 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 Ich keine Auspuff! Ich bin der Auspuff! Es ging nicht wirklich dahinter! G investigative Waffe Und die gute große Baute! Danke!